Ein herzliches Grüß Gott! Bei eisiger Kälte waren auch heuer wieder unsere Heiligen Drei Könige in Donnerskirchen unterwegs, um für die gute Sache zu sammeln. Ich sage als Vizebürgermeister von Donnerskirchen Dankeschön für so viel Engagement. Ich bin der Kleiner Lukas, der Sternkrieger. Ich bin die Stöckl-Rikada, die Krippenträger. Ich bin der Kasper, die Kristina Meskulitsch. Ich bin der Baltes und der Lukas Grein. Ich bin der Melchior, die Sabrina Schemitz. Und selig sind die Schaden, geschmücktes Gastgeleid. Die Sporen jenzen hellen im Sonnenlicht. Gelobt sei Jesus Christus. Es steigt ein Stern am Himmel auf, drei Weisen folgen seinen Lauf. Hier liegt es in den Krippelen und endlich ist die Herrschaft sein. Ich bin ein König aus dem Mohrenland. Die Sonne hat mich schwarz gebrannt. Die Krone auf meinem Haupt, die hat mir Gott erlaubt. Dem König der Könige zu ehren, die schimmert goldig dir verehrt. König Melchior bin ich genannt. Der Weihrauch schaue in meiner Hand. Der Rauch steigt auch zum höchsten Brunnen und huldigt dir als Gottes Sohn. König Balthasar ist mein Name, das Leid der Welt mich überkam. Du Kind sollst unser Heiland sein, drum opfere ich dir Mührebein. Dein Lieber brüht nur auf, was leidt in deinem süßen Namen. Schenk uns bei Gericht die Himmelsfreude, Herr Jesus Christus, Amen. Gelobt sei Jesus Christus.